Okay, jetzt haben wir es, glaube ich, 6 Uhr. Dann freue ich mich, dass Sie alle so zahlreich gekommen sind und darf Sie sehr herzlich begrüßen. Mein Name ist Marco Schröter. Ich bin in Anführungszeichen nur Kardiologe und würde Ihnen jetzt gerne von der kardiologischen Seite, also von der Herzseite aus, das Thema Herz und Coronavirus gerne etwas näher bringen. Wie Sie hier schon sehen, habe ich den Vortrag zusammen mit der Deutschen Herzstiftung entworfen, eine unabhängige Organisation, die auch sehr wissenschaftlich basierte Empfehlungen für Patienten gibt, mit denen wir regelmäßig zusammenarbeiten. Und ich freue mich ganz besonders, dass auch Professor Eifert hier ist. Er ist Mikrobiologe und Virologe und kann dann auch zu spezielleren Dingen zu Covid, Coronavirus im Anschluss vielleicht auch Fragen beantworten. Also vielen Dank, dass Sie da sind heute. Er hat auch lange mit uns zusammengearbeitet. Wir kennen uns sehr lange schon in der Universitätsmedizin Göttingen, haben da immer eng zusammengearbeitet. Gut, das ist der Vorrede. Dann würde ich jetzt gleich beginnen und nochmal mit Begriffdefinitionen. Das kennen Sie wahrscheinlich alles, aber dass wir vielleicht noch über dasselbe sprechen. Es gibt ja dieses neuartige Coronavirus. Das gehört zu einer lang bekannten Gruppe von Coronaviren, die meist harmlose Virusinfektionen verursacht haben. Also es ist nicht erst neu, diese Gruppe, sondern gab es schon lange. Das Wort Coronavirus leitet sich von der Corona ab, die man ja hier auf der rechten Seite sieht, dieses mikroskopische Bild des Virus hier mit diesem Kranz oder dieser Krone. Und dann gibt es halt das SARS-CoV-2. Und das hat die WHO hat dem den Namen gegeben. Das ist das Coronavirus, über das wir sprechen, was wir kennen. Das kürzt sich halt ab von diesem Begriff hier, den Sie hier sehen. Also ein schwere, akutes Respirationssyndrom Coronavirus 2, ne, SARS-CoV-2. Und die auslösende Krankheit von SARS-CoV-2 wird, wie Sie auch wissen, Covid-19 genannt, also Coronavirus-Erkrankung 2019, weil es ja 2019 entdeckt worden ist. Allgemein muss man sagen, auch für Herzpatienten gilt Vorsicht bei Corona oder SARS-CoV-2 oder Covid. Panik ist nicht angesagt. Wenn man jetzt den Verlauf der Corona-Infektionen laut dem Robert-Koch-Institut anguckt, das galt natürlich insbesondere in den Pandemiezeiten, so sind ungefähr oder gut 80% mild verlaufen, 14% etwas schwer, kritisch waren 5% und ein erhöhtes Risiko für schwere Verläufe, das wissen Sie ja wahrscheinlich auch alle, war besonders bei älteren Menschen und chronisch Kranken vorhanden. Generell muss man natürlich sagen, dass eine bakterielle oder virale Infektion immer ein erhöhtes Risiko oder eine erhöhte Belastung für das Herz-Kreislauf-System bedeutet und auch ein geschwächtes Herz halt überfordern kann. Wie riskant jetzt wirklich eine Covid-19-Ansteckung bei bestehenden Herz-Kreislauf-Erkrankungen ist nicht ganz eindeutig. Das ist von Fall zu Fall unterschiedlich, da gibt es keine eindeutigen Daten. Aber man weiß halt auch, dass Covid-19 neben dieser allgemeinen Schwäche durch die Infektion auch das Herz direkt schädigen kann. Zum Beispiel durch einen Befall der Gefäße im Herzbereich, die Herzmuskelentzündung, Myokarditis, die ja viel diskutiert worden ist insgesamt eher selten bei Covid-19. Was sind mögliche Auswirkungen von Covid-19 auf das Herz? Das sind jetzt hier erstmal Dinge, die man auch ja so kennt, Erkrankungen, also ein akutes Koronarsyndrom, also ein Herzinfarkt, kann halt durch Covid-19 ausgelöst werden, aber auch eine akute Herzschädigung, wie ich ja vorhin schon gesagt habe. Herzrhythmusstörungen können ausgelöst werden. Es kann auch eine Herzschwäche ausgelöst oder verstärkt werden. Ein Perikarderguss, also eine Flüssigkeitsansammlung um das Herz herum und auch sogenannte Embolien, also Blutgerinnsel, die in die Lunge oder in das Herz gelangen, können halt ausgelöst werden durch Covid-19. Welche Patienten oder welche Personen haben jetzt ein erhöhtes Risiko?
Das sind Patienten, die schon eine Erkrankung der Atemwege haben, also zum Beispiel eine COPD oder ein Lungenemphysem, einen Bluthochdruck im Lungenkreislauf. Sind Patienten, die eine Herzerkrankung haben und dadurch eine eingeschränkte oder eine Veränderung im Lungenkreislauf, zum Beispiel eine Blutstauung im Lungenkreislauf. Patienten mit Herzerkrankungen, die älter sind, also über 75 Jahre, und Patienten natürlich, die immunsuppressive Medikamente, also das Immunsystem unterdrückende Medikamente einnehmen, zum Beispiel nach einer Herztransplantation. Es gibt aber keine Belege dafür, ich weiß nicht, ob jemand dabei ist, dass das Virus Schrittmacher oder Defibrillatoren befällt oder Herzklappenpatienten, bei Herzklappenpatienten, die eine künstliche Herzklappe haben, eine sogenannte Endokarditis, also eine Herzklappenentzündung auslösen kann. Was ist zu beachten? Bei dem SARS-CoV-2 oder Coronavirus sind natürlich die allgemeinen Verhaltens- und Hygieneregeln zu beachten. Das galt natürlich insbesondere in der Pandemie. Da hat ja das RKI, also das Robert-Koch-Institut, immer Empfehlungen herausgegeben. Ganz wichtig ist, dass man gewissenhaft als Herzpatient die Medikamente einnimmt und ohne Rücksprache mit dem Arzt keine Medikamente reduziert oder absetzt. Das gilt insbesondere für Blutverdünnung. Verdünner im Falle von Blutverdünnung sollten natürlich oder generell über die Medikamente sollten natürlich die Ärzte in der Klinik oder der Hausarzt immer informiert sein. Insbesondere bei Blutverdünnern besteht ja sonst die Gefahr, dass man da eine doppelte Gerinnungshemmung macht, indem dem Patienten dann in der Klinik vielleicht noch ein zusätzliches Medikament gegeben wird. Und wichtig ist halt auch, dass man ohne Rücksprache mit dem Arzt keine zusätzlichen Medikamente oder sogenannte Wundermittel einnimmt, die ja auch für Covid-19 verabreicht worden sind zum Teil. Die können auch insbesondere Herzrhythmusstörungen dann auslösen. Was ist allgemein noch zu beachten? Wichtig ist, dass man aufmerksam bleibt. Die Symptome von Covid-19, das galt natürlich insbesondere auch in der Pandemie, können eine Herzkrankheit ähneln. Also wenn man als Herzpatient jetzt eine Zunahme von Atembeschwerden hat, die nicht leichtfertig als normal ansehen und bei Verdacht auf einen Herzinfarkt, anderen Herznotfällen, also insgesamt plötzlicher Beschwerden, enge Gefühle in der Brust oder Atemnot, plötzliche Atemnot, ist der Notruf halt 112 ganz wichtig und sollte sofort abgesetzt werden. Das ist auch immer wichtig, den gesundheitsfördernden Lebensstil, ausreichend Bewegung, gesunde Ernährung nicht vernachlässigen und sich halt weiter informieren, auch kritisch informieren. Und dafür bietet die Herzstiftung halt auch eine sehr gute Möglichkeit an. Wie steht es jetzt zu Covid-19-Impfung bei Herzkrankheiten? Die Empfehlung ist halt gewesen oder ist halt immer noch so, dass es doch in seltenen Fällen zu Todesfällen kommen kann durch Covid-19 und auch langfristige Schäden auftreten können. Da komme ich gleich noch dazu. Und deswegen rät halt die Deutsche Herzstiftung ausdrücklich, den Empfehlungen der Ständigen Impfkommission zu folgen und sich impfen zu lassen. Und das sind jetzt die aktuellen Empfehlungen, STIKO-Empfehlungen, die sind wirklich ganz aktuell, nämlich hier von Stand 25.05.2023. Und da sehen Sie schon, Personen ab 18 Jahren sollten sich impfen, also Kinder, Jugendliche, die jetzt keine besonderen Erkrankungen haben, sind da jetzt rausgenommen. Und es sollte eine Basisimmunität bestehend aus 3 Antigenkontakten erfolgen. Antigenkontakt ist entweder Impfung oder Infektion, sollten aber mindestens 2 Impfdosen verabreicht sein. Und wenn dann eine Infektion erfolgt ist, dann sind sozusagen 3 Antigenkontakte erfolgt. Und dann sind erstmal keine weiteren Auffrischungen notwendig, bis auf bei bestimmten Personen. Und das sind Personen, die halt ein erhöhtes Risiko für schwere Covid-19-Verläufe haben. Das sind Patienten über 60 oder Personen über 60 Jahre, Personen, die relevante Grunderkrankungen haben. Da gehören natürlich auch Kinder und Jugendliche dann dazu, Bewohner von Pflegeheimen, aber auch medizinisch und pflegerisches Personal durch arbeitsbedingtes erhöhtes Infektionsrisiko und Familienangehörige von Personen mit immunsuppressiver Therapie, einfach damit diese entsprechenden Patienten, die
so eine immunreduzierende Therapie haben, dass sie nicht da angesteckt werden können oder weniger häufig angesteckt werden können. Gut, gibt es jetzt irgendwelche Bedenken, Covid-19-Impfung bei Herzkrankheiten? Da gibt es bisher keine Gegengründe gegen so eine Impfung. Also auch wenn Sie einen Herzinfarkt hatten, einen Stent oder Bypass haben, eine KAK, also eine koronare Herzkrankheiten, eine Herzschwäche haben, Bluthochdruck haben, herztransplantiert sind, Herzrhythmusstörungen haben, einen Defibrillator oder Herzschrittmacher oder Herzklappenerkrankung haben, dann spricht nichts gegen die Impfung. Auch die Einnahme von Gerinnungshemmern, da komme ich hier nochmal dazu, da besteht keine Kontraindikation, wie wir sagen, gegen eine Impfung. Man sollte nur darauf hinweisen, weil natürlich diese Impfung ja intramuskulär erfolgt und dann kann es halt mal auch zu Blutungen kommen. Deswegen sollten feine Nadeln verwendet werden, dass länger komprimiert werden die Stelle, aber auf keinen Fall sollten die Gerinnungshemmer eigenmächtig pausiert werden. Hier nochmal ein Hinweis darauf, das finde ich noch ganz wichtig. Es gibt nicht nur Covid-19, sondern es gibt auch Grippe. Und die Grippeimpfung, wir haben gerade darüber gesprochen, die Todesfälle durch die Grippeimpfung waren letztendlich genauso hoch wie durch Covid-19. Also wichtig auch, dass man an die Grippeimpfung denkt. Wer sollte das machen? Ältere Menschen, alt ist hier relativ, also über 60 Jahre, Personen mit Grunderkrankungen wie Herz-Kreislauf-Erkrankung, chronische Erkrankungen der Atemorgane, Diabetes, Zuckerkrankheit und auch, also ich lasse mich zum Beispiel auch regelmäßig gegen Grippe impfen, Personen, die im medizinischen Bereich und in der Pflege arbeiten. Und ja, die Grippeimpfung schützt natürlich nicht gegen das Covid-19, gegen die Covid-19-Erkrankung, aber es senkt halt natürlich das Risiko, an einer schweren Grippe zu erkranken. Und insbesondere, wenn es zu einer Doppelinfektion kommt zwischen Grippe und Coronavirus, ist das natürlich nochmal ein deutlich erhöhtes Risiko. Was sollte man beachten? Etwa 14 Tage Mindestabstand sollte zwischen beiden Impfungen bestehen. Ansonsten gibt es keine Unverträglichkeiten diesbezüglich. Ja, jetzt vielleicht die interessante Frage, was kommt nach Covid? Da haben Sie vielleicht auch schon drauf gewartet. Ist erstmal so definiert, hier sieht man das mal, so den Verlauf der Erkrankung an diesen Kurven. Und es gibt ja das sogenannte Long-Covid-Syndrom. Das beschreibt Beschwerden, die länger als 4 Wochen anhalten. Und das Post-Covid-Syndrom, das sind wenn die Symptome mehr als 12 Wochen andauern. Und hier sieht man schon auf dem Bild, ja, diese verschiedenen Organsysteme, die hier abgebildet sind. Und hier sind auch noch ein paar Symptome schon jetzt hier in Englisch. Die englische Publikation ist aufgelistet. Aber man sieht halt, es sind viele verschiedene Symptome, sehr verschiedene Organsysteme. Also hier taucht auch das Herz auf. Wenn man das jetzt nochmal anguckt, dann sagt die generelle Untersuchung oder die generellen Daten sagen, dass etwa 15-20% der Patienten, die Covid-19 erkrankt sind, auch post-Covid betroffen sein können. Also das ist jeder 5. ungefähr. Ne? Das ist schon relativ hoch, die Zahl. Wenn man jetzt eine Befragung durchführt, das ist hier mal gemacht worden in Großbritannien und dann auch veröffentlicht worden, da sind relativ viele, 3.800 Betroffene erfragt worden, findet man extrem viele, also über 200 Symptome in 10 Organsystemen, also sehr viele verschiedene Symptome in verschiedensten Organen. Und die Kollegen dort haben mal eine Einteilung gemacht, indem sie gesagt haben, jetzt gucken wir mal, teilen wir das mal abhängig von der Symptomdauer an. Und hier gibt es 3 verschiedene Gruppen. Gruppe 1 sind Symptome, die früh im Erkrankungsverlauf auftreten, etwa so 2 bis 3 Wochen ihren Höhepunkt erreichen und dann langsam so innerhalb von 90 Tagen wieder verschwinden. Das sind insbesondere, die kennt wahrscheinlich auch jeder hier so, denke ich mal, der eine Infektion durchgemacht hat, oder viele zumindest, das Symptome der Atemwege und des Magen-Darm-Bereiches.
Dann gibt es die zweite Gruppe, das sind Krankheitszeichen, die etwa 7 Wochen nach Covid-Beginn am stärksten ausgeprägt sind und nehmen dann ab, aber deutlich langsamer. Dazu gehören so psychiatrische Symptome, auch neuropsychiatrische, aber auch kardiovaskuläre Symptome, aber auch zum Beispiel diese Übergröße, Müdigkeit und es gibt auch Hauterscheinungen. Und dann gibt es noch eine Gruppe 3, das sind Symptome, die eher mild beginnen, erreichen so 10 bis 15 Wochen ihr Maximum und weisen danach kaum eine Verbesserung auf. Das sind eher sowas wie Allergien, Neuralgien, also Nervenschmerzen oder Probleme und ausgeprägte Konzentrationsstörungen. Jetzt wollen wir über Herz und Covid sprechen, oder will ich sprechen, und da geht es jetzt, was sind die Langzeitfolgen am Herzen? Und man weiß halt, bei Patienten mit vorerkrankten Herzen, das habe ich ja vorhin auch schon gesagt, oder kardialen Risikofaktoren wie Bluthochdruck, waren insbesondere in der Pandemie besonders betroffen von diesen schweren Covid-19-Verläufen. Aber, das habe ich ja auch vorhin schon gesagt, das Herz scheint aber auch über den akuten Infekt hinaus direkt einen Schaden davon tragen zu können. Und hier sind typisch anhaltende Herzbeschwerden, über die Patienten berichten, Brustschmerzen, also ähnlich wie beim Herzinfarkt, Herzstolpern, Kurzatmigkeit, eingeschränkte körperliche Belastbarkeit und Schwäche nach körperlicher Belastung. Und wenn man, das ist ja jetzt erstmal so ein bisschen allgemein, aber es gibt halt auch eine Untersuchung in den USA, die haben 150.000 ehemalige Militärangehörige nach überstandener Covid-Erkrankung 1 Jahr lang beobachtet, den Gesundheitszustand angeschaut und haben das verglichen mit Daten von Patienten, die nicht infiziert waren vor Corona. Und da zeigte sich tatsächlich bei diesen Patienten nach Corona oder nach Covid-Infektion, dass sie deutlich erhöhte Fallzahlen an Flimmern, an anderen Rhythmusstörungen hatten, auch an Herzerkrankungen, also ischämische Herzerkrankungen wie KAK, Schlaganfall und auch Herzschwäche. Also die Symptome scheinen da zu sein. Was sind jetzt Risikofaktoren dafür, dass jemand solche Symptome dann nach einer Infektion entwickelt? Da gibt es auch eine Untersuchung aus Seattle, also auch aus den USA, und die haben halt so ein paar Risikofaktoren identifiziert. Also wenn man besonders viel RNA, virale RNA, so eine hohe Last an Virus am Anfang der Erkrankung hatte, scheint das ein Risikofaktor zu sein. Das hört sich für mich jetzt auch erstmal logisch an. Und auch Autoantikörper, also Antikörper gegen eigene Strukturen im Körper vorhanden sind. Das fand ich hier noch ganz interessant. Das war auch Epstein-Barr, also auch ein Virus, was eventuell reaktiviert wird. Wenn das wieder reaktiviert wird, scheint das auch ein Risiko zu sein. Und das Vorliegen eines Typ-2-Diabetes, also einer Zuckerkrankheit, einer im Alter auftretenden Zuckerkrankheit. Das Auffällige war allerdings, man konnte aus diesen Risikofaktoren, die man eigentlich kannte von der Infektion her, also höheres Alter, Vorerkrankung, Schwere der Covid-Erkrankung, insgesamt kein erhöhtes Risiko auch erstellen für einen Post-Covid-Verlauf. Also anders als bei der eigentlichen Erkrankung, wo man sagt, ältere Menschen, Patienten mit Vorerkrankung haben ein erhöhtes Risiko für einen schweren Verlauf, trifft das für diese Post-Covid-Verlauf anscheinend nicht zu. Frauen scheinen etwas häufiger von diesem Post-Covid betroffen zu sein als Männer. Jetzt eigentlich das Interessante, was können wir denn eigentlich therapieren, was können wir machen? Und hier gibt es auch eine Einteilung. Es ist jetzt vielleicht hier auf den ersten Blick ein bisschen komplex, aber das hat die Gesellschaft der USA eingeteilt. Und die haben halt gesagt, es gibt ein sogenanntes Post-Covid-Syndrom, also Symptome nach Post-Covid. Und das ist halt ein sehr breit gefasstes, was ich ja schon gesagt habe, heterogenes Beschwerdebild. Also Müdigkeit, Schlafstörung, Gedächtnisstörung, aber auch kardiale Beschwerden, Tachykardien, also schneller Herzschlag, Verschlimmerung der Symptome bei emotionaler körperlicher Anstrengung, auch so Palpitationen, also unregelmäßiger Herzschlag, Brustschmerzen, Kurzatmigkeit. Hier ist das Besondere, man kann das eigentlich nicht durch diagnostische Tests erklären, warum das so ist. Und dann gibt es halt davon noch
die sogenannte, das Post-Covid, die kardiovaskuläre Erkrankung Post-Covid. Die tritt im Bereich von 4 Wochen nach der Infektion auf. Und hier gibt es auch diese entsprechenden Symptome, aber man kann halt wirklich Entzündungen, Myokardschädigungen, also Herzschädigungen nachweisen, also durch erhöhte Herzwerte oder bildgebende Untersuchungen passt das zu den konkreten Schäden, die wirklich am Herz vorhanden sind. Das ist die zweite Gruppe. Ja, was ist jetzt die Konsequenz? Was ist die Therapie? Eigentlich muss man sagen, hat man bisher noch keine entsprechende definitive Therapie, sondern man würde dann die entsprechende Herzkrankheit, die zugrunde liegt, behandeln nach den entsprechenden Leitlinien. Und für die Symptome würde man auch entsprechende Medikamente einsetzen, die die Symptome behandeln. Es gibt bisher noch keine zugelassenen Medikamente, die man direkt für dieses Post-Covid-Syndrom sozusagen oder die Symptome einsetzen kann. Aber es gibt da Entwicklungen und ich nenne das jetzt hier nur mal, es ist dick gedruckt, also das sind alles Medikamenten oder Wirkstoffe, B10007, die zum Beispiel gegen kardiale Autoantikörper sich richtet. Das sind Medikamente, die in der Entwicklung sind, oder hier dieses AXA 1125, was gegen diese Erschöpfung, diese Müdigkeit nach Covid-19-Erkrankungen getestet wird. Oder es gibt zum Beispiel auch ein Medikament, was eigentlich als Epilepsie, also für Krampfanfall entwickelt worden ist, was möglicherweise auch diese Post-Covid-Entzündung im Gehirn beseitigen kann. Also da ist einiges in Entwicklung, da müssen wir halt noch drauf warten, ob das wirklich was bringt, und natürlich muss das erstmal dann in größeren Studien dann auch getestet werden. Was noch interessant ist, die Covid-Impfung, also das, was wir am Anfang angesprochen haben, scheint auch ein gewisser Schutz vor Langzeitfolgen von Covid-19 zu sein. Also das ist in Israel festgestellt worden, dass Patienten, die mindestens 2-mal geimpft worden sind, deutlich seltener diese Post-Covid, also Nach-Covid-Erkrankungen auch am Herzen erlitten haben. Hier nochmal ein ganz wichtiger Punkt. Das galt natürlich insbesondere für die Zeit der Pandemie, aber wir stellen fest, dass es immer noch so ein bisschen so ist. Nämlich, man muss nochmal darauf hinweisen, dass eine hohe Zahl von Menschen, nämlich fast 350.000 Menschen, an Herz-Kreislauf erkranken und daran sterben. Und fast 50.000 alleine am Herzinfarkt pro Jahr in Deutschland. Und es hat sich halt gezeigt, dass weltweit während dieser sogenannten Corona-Zeiten die Klinikeinweisungen aufgrund von Herzinfarkt deutlich abgenommen haben. Und dadurch ist natürlich das Sterberisiko an einem Herzinfarkt nochmal erheblich gestiegen, weil es beim Herzinfarkt natürlich darum geht, möglichst schnell zu handeln, möglichst schnell in die Klinik den Notarzt auf jeden Fall unter 112 zu rufen und dann in der Klinik das schnell zu behandeln. Und es hat sich halt gezeigt, dass die Sorge, sich mit dem Virus in der Klinik anzustecken, dazu geführt hat, dass der Notruf verzögert oder eventuell gar nicht abgesetzt worden ist und dass dann mehr Menschen an einem Herzinfarkt verstorben sind. Und diese Tendenz ist hat sich ein bisschen verändert, aber ist immer noch so zum Teil immer noch vorhanden. Und hier wollte ich Ihnen nochmal zeigen, was nämlich beim Herzinfarkt passiert. Also hier sieht man das auf der linken Seite, dass hier sich so ein Plaque entsteht im Herzkranzgefäß. Das soll hier das Herzkranzgefäß sein. Und dieser Plaque bricht irgendwann auf und dann bildet sich an der Stelle halt ein Blutgerinnsel und dann ist das Gefäß an dieser Stelle verschlossen und dann entsteht halt diese Schmerzen und natürlich geht dann Herzgewebe zugrunde, wenn es nicht mehr durchblutet wird. Und das kann man hier in der Klinik relativ einfach mit einem Stent hier behandeln. Hier sehen Sie, so eine Gefäßstütze wird hier eingesetzt. Dann wird diese Engstelle und dieser Verschluss beseitigt und dann kann das Blut hier wieder normal fließen. Und dann ist hoffentlich das Herzgewebe noch intakt, was sich sozusagen dahinter befindet. Nur noch mal hier zur Anschauung, ich will jetzt keinen EKG-Kurs hier machen, aber man sieht halt hier, das ist das EKG, was der Notarzt ableitet und hier sieht man halt diese deutlichen Veränderungen, nämlich diese ST-Streckenerhöhung nennen wir das.
Ich glaube, das kann man hier gut erkennen, dass das hier deutlich erhöht ist im Vergleich hier zu der anderen Seite. Und das ist das Herzvorderwandgefäß, was verschlossen ist, und das sieht man halt in diesem EKG. Und wenn hier ist ein relativ junger Patient, 55 Jahre, der ist zum Glück sehr frühzeitig gekommen, hat auch ein paar Risikofaktoren, Zuckerkrankheit und erhöhte Cholesterinwerte. Und hier sieht man in dem Herzkatheter, den wir dann natürlich gleich durchführen, dass hier das Schwarze ist sozusagen das Blut, dass hier das Vorderwandgefäß, nämlich das hier weitergehen würde, verschlossen ist. Und das sieht man im nächsten Bild dann. Dann kann das durch so eine Ballonerweiterung und einen Stent, den man dann einsetzt, kann das Ganze dann behandelt werden. Und das ist das abschließende Bild. Und hier sieht man schön, wie dieses Gefäß der Vorderwand jetzt hier wieder fließt, also Blut wieder fließt, und das ganze Herz, was man hier sieht in der Röntgendurchleuchtung, wieder mit Blut versorgen kann. So ein Eingriff dauert in der Regel 5 bis 10 Minuten und dann ist wieder die Blutversorgung hergestellt. Also das ist ganz wichtig, dass man, sobald man was merkt, ein Gefühl hat, da könnte ein Herzinfarkt sein, sofort den Notarzt ruft, und dann entsprechende Medikamente werden dann gegeben und dann wird dieser Herzkatheter durchgeführt. Ein wichtiges Thema auch in sogenannten Corona-Zeiten war Corona und Wiederbelebung. Und man darf halt auch hier, wir möchten nochmal gerne darauf hinweisen, dass auch ca. 65.000 Menschen am plötzlichen Herz-Kreislauf-Versagen versterben, wenn man nicht mit der Wiederbelebung beginnt. Oder wenn man zu spät beginnt, gibt es schwere Gehirnschädigungen, weil das Gehirn natürlich dann zu lange ohne Blut ist. Und professionelle Rettung kann im Durchschnitt so etwa nach 7 bis 8 Minuten, was ja schon schnell ist, aber erst vor Ort sein. Aber diese 7 bis 8 Minuten sollte unbedingt eine sogenannte Laienreanimation durchgeführt werden. Das dient nämlich zur Überbrückung des Herzstillstandes, bis das professionelle Rettungsteam dann wirklich da ist. Und hier sind die bestehenden Leitlinien sind auch so angepasst worden, dass wirklich die Herzdruckmassage, also das Drücken, das Wichtigste ist. Also man braucht keine Angst zu haben, dass man sich durch so eine Mund-zu-Mund- oder Mund-zu-Nase-Beatmung, gibt es ja immer die Sorge, dass man sich anstecken kann, gerade mit dem Coronavirus dann. Die Sorge braucht man nicht zu haben. Also es ist wichtig, dass man die Herzdruckmassage durchführt. Ne? Und da gilt halt weiterhin, dass man natürlich den Zustand prüft, dann auch um Hilfe ruft, dann dieses Drücken auf den Brustkorb, und wenn ein sogenannter Defibrillator vorhanden ist, dass man dann auch so eine Defibrillation durchführt. Also hier nochmal gezeigt, Rettungskette, Ersthelfer, also das ist in dem Fall, sind Sie das, dass man den Notfall erkennt, dass man Hilfe ruft, auch 112, wenn das möglich ist, sofortige Herzdruckmassage beginnen, eine Defibrillation mit so einem halbautomatischen Defibrillator, wenn der vorhanden ist, kann man dann geführt durch das Gerät durchführen. Aber wichtig ist nochmal die Herzdruckmassage, und wenn der Notarzt dann kommt, werden natürlich weitere Rettungsmaßnahmen durchgeführt und dann versorgen wir den Patienten in der Klinik halt weiter nach dem Herzstillstand. Gut, damit wäre ich jetzt am Ende meines Vortrags. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit und wir können das gerne weiter diskutieren. Vielen Dank.